Portugal 2026 und viele stellen sich genau diese Frage. Ist es klüger, ein ruhiges Haus im Landesinneren zu mieten oder eine Immobilie an der Küste zu kaufen und damit langfristig Vermögen aufzubauen? Genau darüber sprechen wir heute. Denn zwischen einem gemieteten Bauernhaus im Alentejo und einer gekauften Villa in Lagos liegen nicht nur zwei völlig unterschiedliche Immobilienmodelle, sondern auch zwei völlig verschiedene Lebensentwürfe. Schauen wir zuerst auf die Zahlen. In Lagos gehören Immobilien inzwischen klar zu den teuersten Lagen Portugals. Idealista nennt für Lagos Anfang 2026 rund 3.690 Euro pro Quadratmeter. Und schon im August 2025 lagen Lagos und andere Premiumlagen der Algarve deutlich über vielen Binnenregionen. Gleichzeitig zeigt Idealista für das Alentejo im Herbst 2025 im Schnitt nur rund 1.904 Euro pro Quadratmeter und Mieten von etwa 11,50 Euro pro Quadratmeter. Für eine 80 Quadratmeter Wohnung oder ein Haus sind das grob 920 Euro im Monat. Das bedeutet ganz praktisch: Wer im Alentejo mietet, kauft sich vor allem eines: Beweglichkeit. Du bindest nicht sofort viel Kapital, du kannst Regionen testen, du kannst nach einem Jahr weiterziehen und du hast deutlich weniger Risiko, falls du merkst, dass dir das Leben im ländlichen Portugal am Ende doch zu ruhig ist, zu heiß oder zu abgelegen ist. Gerade im Alentejo gehören heiße Sommer, trockene Monate und in älteren Häusern auch kühlere Winter innen zur Realität. Der Käufer in Lagos spielt dagegen ein anderes Spiel. Hier geht es weniger um sofortige Freiheit und um mehr langfristiges Eigenkapital, Prestige und Standortqualität. Eine Küstenimmobilie in Lagos profitiert vom internationalen Ruf der Algarve, von anhaltend robuster Nachfrage und von einem Markt, der 2025 national noch einmal stark zugelegt hat. Die portugiesische Statistikbehörde meldete für 2025 einen Anstieg des Hauspreisindex um 17,6% und auch die Banco de Portugal beschreibt den Wohnungsmarkt trotz Unsicherheit weiter als robust. Aber genau da liegt auch der Haken. Eine Küstenvilla ist nicht nur beim Kauf teurer, sie ist oft auch im Unterhalt anspruchsvoller. Mehr Kapital ist sofort gebunden. Laufende Kosten, Instandhaltung, Außenflächen, Pool, Versicherungen und mögliche Leerstands- oder Vermietungsfragen spielen eine viel größere Rolle. Dazu kommt, die Algarve ist stark tourismusgetrieben und offizielle Nachhaltigkeitsunterlagen von Turismo de Portugal beschreiben die Region ausdrücklich als tourismusintensive Küstenzone mit Wasserstress und wachsendem Effizienzdruck. Der Lebensstil unterscheidet sich also komplett. Im Alentejo bekommst du eher Ruheplatz, langsamere Tage und ein Portugal-Gefühl, das viele als authentischer erleben. Laut Idealista liegen schon die Alltagskosten nach dem Wohnen dort oft spürbar niedriger. Schon beim Mittagessen zeigt sich im Inland meist ein günstigeres Niveau als an der Küste. Das ist kein Prestigemodell, aber oft ein sehr freies Modell. Lagos steht dagegen für ein anderes Versprechen.
mehr internationales Umfeld, höhere Sichtbarkeit, besseres Prestige und die Chance, in einem Markt mit begrenztem Küstenangebot Vermögen aufzubauen. Wer dort kauft, setzt darauf, dass gute Lagen an der Algarve auch in Zukunft gefragt bleiben, gerade weil viele Küstenmärkte längst teuer sind und Qualität in guten Mikrolagen knapp bleibt. Meine Einschätzung für 2026 ist deshalb klar. Wenn du erst einmal Leben testen, flexibel bleiben und Liquidität schützen willst, ist das Mieten im Alentejo oft der vernünftigere Weg. Wenn du dagegen langfristig Vermögen aufbauen, Standortqualität sichern und höhere laufende Kosten tragen kannst, dann kann der Kauf an der Küste, zum Beispiel in Lagos, strategisch stärker sein. Oder noch einfacher gesagt, Alentejo-Miete ist Freiheit. Lagos-Kauf ist Wette auf langfristigen Wert. Und die wichtigste Frage lautet nicht, was klingt glamouröser, sondern willst du 2026 flexibel leben oder Kapital binden, um 2030 stärker dazustehen?